Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo Yoga 530S. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Lenovo Yoga 530S komische Geräusche macht, könnte das auf ein Problem mit dem Display oder dem Akku hindeuten. Solche Geräusche entstehen oft durch lose oder beschädigte Komponenten, die nicht mehr richtig funktionieren. Wenn du das Problem nicht zeitnah behebst, kann es zu größeren Schäden führen, die eine teurere Reparatur nach sich ziehen. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, ein Hebelwerkzeug, eine Pinzette und eventuell einen Saugnapf. Achte darauf, dass du auch einen neuen Display und Akku für den Austausch bereithältst. Um dein Lenovo Yoga 530S sicher zu öffnen, beginne damit, alle Schrauben auf der Unterseite des Geräts zu entfernen. Benutze dazu den Kreuzschlitzschraubendreher. Sei vorsichtig, um die Schrauben nicht zu verlieren. Nachdem du alle Schrauben entfernt hast, kannst du mit dem Hebelwerkzeug vorsichtig die Unterseite abheben. Achte darauf, das Gehäuse nicht zu beschädigen. Wenn du die Unterseite entfernt hast, siehst du die Innenteile des Geräts. Der Akku ist normalerweise in einer Ecke des Gehäuses befestigt und könnte einige Schrauben haben, die du entfernen musst. Nachdem du die Schrauben entfernt hast, ziehe vorsichtig den Akku heraus. Überprüfe, ob die Verbindungen intakt sind. Wenn der Akku beschädigt ist, ersetze ihn durch den neuen Akku. Achte darauf, alle Verbindungen ordnungsgemäß anzuschließen, bevor du das Gehäuse wieder schließt. Bei der Montage des neuen Displays gehe ähnlich vor. Es kann sein, dass du zunächst die alte Displayeinheit abnehmen musst, indem du die entsprechenden Schrauben entfernst und die Verbindungen löst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du das neue Display eingebaut hast, schließe alle Komponenten wieder an und setze die Unterseite des Gehäuses wieder auf. Stelle sicher, dass alles fest sitzt und alle Schrauben gut angezogen sind. Überprüfe vor dem endgültigen Schließen, ob das Gerät wieder normal funktioniert. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, achte darauf, dein Gerät regelmäßig zu reinigen und es vor Stößen zu schützen. Verwende eine Schutzhülle und stelle sicher, dass du keine schweren Gegenstände darauf legst. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.